Mein Name ist Jens. Herzlich willkommen bei Techniksalat. Falls du neu hier bist, auf meinem Kanal gibt es jede Menge Technikvideos, unter anderem im Bereich der Videografie und Fotografie. Pro or not pro? That is a question. Heute habe ich wieder etwas aus dem Apple-Universum für euch, und zwar das iPad Pro 2020 bzw. Second Generation Von Apple. Der Kauf meines letzten Tablets, dem Asus Transformer Pad mit Tastaturdock, liegt schon ein paar Jährchen zurück. Etwas Neues musste her, eine Alternative zu meinem Tablet und meinem Notebook. Etwas, womit ich 4K-Aufnahmen mit einem Videoschnittprogramm auch on the go bearbeiten kann, es aber aufgrund der Bildschirmgröße keine negativen Einschränkungen in puncto Workflow gibt. Die Performance bei Multitasking-Anwendungen war mir noch wichtig und das Verwenden eines Stifts mit dem Tablet sollte wenn möglich harmonieren. Unter anderem deswegen fiel die Entscheidung auf das iPad Pro 2020 in der 11 Zoll LTE-Variante. Seit gut einem Monat nutze ich nun das iPad Pro und Achtung, Spoiler, wow, das ist der Hammer! Die Performance ist dank des A12Z-Prozessors unglaublich gut. Beim Videoschnitt mit dem iPad Pro nutze ich beispielsweise LumaFusion. Trotz 4K-Aufnahmen beim Editing gibt es kein Ruckeln oder Haken. Die Nutzung des Apple Pencils auf dem Liquid Retina Display mit einer Auflösung von 2388 zu 1668 und einer Bildwiederholrate von 120 Hz ist ohne jeglichen Delay möglich. Das 120 Hz Display bietet mir persönlich einen sehr großen Mehrwert. Zum einen, wie eben schon erwähnt, arbeitet der Apple Pencil verzögerungsfrei. Zum anderen sieht alles super smooth aus. Auch wenn man sich einfach mal nur für einige Minuten zurücklehnen möchte und ein wenig Netflix schaut, das Bild ist einfach ein Traum. Die Helligkeit des Displays mit 600 Nits sind beim Schauen im Innen- und im Außenbereich ausreichend. Falls man einen Podcast betreibt oder Voiceovers für seine Videos macht und kein externes Mikrofon zur Hand hat, der kann bedenkenlos die internen Mikrofone des iPad Pros verwenden. Diese haben verglichen zu Standard-Tablets von Haus aus eine durchaus gute Aufnahmequalität. In puncto Lautsprecher muss man Apple einfach loben. Schon beim iPhone 11 Pro Max, dazu habe ich hier oben rechts schon mal ein Video gemacht, waren die Lautsprecher einfach nur genial. Dafür, dass bei solchen Geräten fast kein Resonanzkörper vorhanden ist und dann so einen dynamischen Sound rauszukitzeln, der sich noch nicht mal im Ansatz blechernd anhört, das ist eine Kunst für sich. 4 Lautsprecher hat das iPad Pro an der Zahl und wie gesagt, wer Sound liebt, der wird von dem iPad Pro begeistert sein. Meine Bluetooth-Lautsprecher haben auf jeden Fall in der nächsten Zeit erstmal Sendepause. Hey, listen! Kleiner Disclaimer am Rande, das ist kein gesponsertes Video. Die hier vorgestellten Produkte habe ich von meinem eigenen Geld gekauft. Ich möchte lediglich meine persönliche Meinung über diese Produkte mit euch teilen. Nun zu dem Kasus Knaxus, dem Preis. Es ist bekannt, dass Multimedia-Geräte aus dem Apple-Universum nicht immer so günstig sind. Es gibt jede Menge Gründe, die dafür oder auch dagegen sprechen. Ich für meinen Teil sehe in erster Linie die Nachhaltigkeit der Qualität und Wertehaltung bei Apple-Geräten, inwiefern ich meinen täglichen Workflow effektiv beeinflussen oder sogar andere Geräte im Haushalt ersetzen kann. Würde ich mein Tablet als Daily Driver etwas anders nutzen, um beispielsweise überwiegend Netflix zu schauen, zu surfen oder zum Spielen, wäre das iPad Pro 2020 nicht meine erste Wahl gewesen. Aber speziell bei prozessorhungrigen Anwendungen wie zum Beispiel beim Video-Editing oder sehr präzisen Arbeiten mit einem Pen
und das alles noch kompakt und auch für unterwegs, da ist man bei dem iPad Pro 2020 gut aufgehoben. By the way, Stichpunkt unterwegs, die Akkulaufzeit gemessen bei dauerhaftem Surfen oder Video-Watchtime im WLAN liegt bei ca. 12,5 Stunden und im mobilen Netz ca. bei 11,5 Stunden. Zu den Highlights der Kamera werde ich noch ein separates Video machen. Der ein oder andere wird vielleicht sagen, wer rennt denn mit seinem Tablet rum und macht damit Fotos oder Videos? Ich selbst will mich von der Aussage nicht ausschließen. Aber In Kombination mit dem neuen LiDAR-Sensor, der am iPad Pro 2020 verbaut ist, eröffnet es ganz neue Anwendungsmöglichkeiten. Unter anderem komplette 3D-Scans von Objekten oder Räumlichkeiten, präzise, maßstabsgerechte Möbelplatzierung, wie zum Beispiel durch die IKEA-App. Und das alles macht auch Sinn, da man es auf dem größeren Display viel angenehmer visualisieren kann. Gerüchten zufolge sollen 2021 2 Pro-Modelle auf den Markt kommen. Beide Modelle sollen unter anderem eine neue Display-Technologie besitzen. In der ersten Jahreshälfte ein Pro-Modell mit neuer Mini-LED-Technologie und in der zweiten Jahreshälfte eins mit OLED-Display. Ob gleich 2 verschiedene Display-Technologien im selben Jahr released werden, finde ich persönlich fraglich. Bei dem Mini-LED-Display ist ja Apple schon seit längerem dran und wird bestimmt auch sehr gute Kontrastwerte liefern und vor allem auch der Akkulaufzeit zugutekommen. Ich persönlich wollte aber nicht mehr so lange warten. Bislang bin ich bei dem iPad Pro 2020 noch nicht in die Situation gekommen, wo ich gesagt hätte, oh, die Kontrastwerte sind aber so schlecht. Sollte man 2021 doch an dem neuen Modell Gefallen finden, wie gesagt, die Werterhaltung bei Apple-Geräten ist meiner Erfahrung nach sehr stabil. Eins sollte man vielleicht noch mitbedenken, neue Display-Technologien sind in der Regel mit Mehrkosten verbunden, die sich dann wiederum im Verkaufspreis widerspiegeln. Ihr merkt schon, es ist nicht einfach nur ein Tablet und ich werde wahrscheinlich noch das ein oder andere darüber berichten oder vorstellen. Falls ihr das nicht verpassen möchtet, abonniert gerne meinen Kanal und aktiviert die Glocke. Wenn euch das heutige Video gefallen hat, dann würde ich mich auf jeden Fall auch über ein Like freuen. Links findet ihr wie immer in der Videobeschreibung. Bei Fragen oder Kritik schreibt es mir gerne unten in die Kommentare. Vielen Dank für deinen Besuch und einen wunderschönen 4. Advent. Wir sehen uns nächste Woche wieder zu einem neuen Technikvideo auf meinem Kanal. Euer Jens. Ciao.